Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. So, was haben wir denn da? Hä? Ein bisschen schnell bist du unterwegs gewesen, hä? Einmal Ausweis, bitte. Hat er es ein bisschen eilig heute? Ja. Wo wollt ihr denn her, so schnell? Es ist momentan keine Privat. Nichtsdestotrotz, hä, da seid ihr mir ein bisschen zu schnell gefahren. Hä? Ja. Nimm mal den Ausweis, bitte. Ja, ich bin gerade dran. Da. Du hältst deine Schnauze. Ob der Person nicht den ganzen Tag Zeit, komm, hü. Hä? Ich kann. Vielleicht hast du den Ausweis in deiner Brieftasche, verstehst du? Ich kann ja auch Deutsch mit dir reden, oder Berndeutsch. Sinan Sins heisst er. Eben, ich hab's ja gesagt. Also, Ja, ich gut. kann nicht dafür, dass du nicht. Ja, das nächste Mal einfach ein bisschen schauen, nicht zu schnell fahren. Hä? Ja. Hast du Führerschein bekommen? Nein, Führerschein habe ich nicht geschaut. Sonst kannst du Führerschein es noch bitte mal- noch. Ja, kannst du es machen. Ich nehme noch Tankmost, laufe gegen meinen Bagger runter, schauen, wie das ist, und dann gehe ich auf. Dann holen wir schnell Donald Kaffee. Das hat keinen Wert. Du, ein scheiß Kaffee to go jetzt. Oh, wir haben einen Patch, wir haben einen Patch. Lass mich führen. Lass mich führen wegen der Meldungen. Da, hey, Land Donner noch einmal. Pass ein bisschen auf. Was stimmt bei dir nicht? Donner. Hey, dann zieh ich noch einmal. Zum Glück hat uns niemand jetzt gesehen. Ui, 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 der ist auch schnell. Stopp! Polizei! Oh, dann im Go-Kart rum. Oh. Den Durchsag bitte. Einmal rechts ran, Sali. Aussteigen, Motor aus, Hände rauf. Hä? Hände rauf, kein Schritt weiter. Drei. Ich darf Ah. mit dem fahren. Auf dem Du schon wieder? Ja, um aber das Kennzeichen. Du kannst auch nicht. Ich bin in Go-Kart strassentauglich. Siehst du ja, ich bin. Nicht bewegen, habe ich gesagt. Alter, was willst du? Ich dreh durch am Nacken! Du Pimmelberger! Der hast du aus der Go-Kart-Bank gemacht. Wir haben schon einen Anruf bekommen, dass einer fehlt. Zufällig ein Roter. Ja, ich habe gefragt, ich habe gemietet. Hast du gemietet, hä? Ja. Sag mal die Papiere. Die hat der dort, ich kann's Aha. Ja. Wieso hast du sie nicht dabei? Wieso sollte ich es mitnehmen? Ja, damit genau das verhindern tust. Wer hat denn das Handy dort? Was machen wir mit dem? Ist ja eine gute Frage. Ah, hast du ihn abgeschleppt, gut. Willst du noch frech tun, oder wie? Hä? Ich habe nur gefragt, was macht ihr mit mir? Ja, das ist eine gute Frage. Ja, das ist eine gute Frage, ich Soll dir eine weiss. Kugel in deine Fresse jagen? Ich dreh durch! Ja, Waffe macht nicht so viel, aber. Also, pass auf, das nächste Mal machst du keine illegalen Sachen, dann halten wir dich auch nicht an, dann haben wir zusammen auch kein Problem. Illegal. Verstanden? Ich gebe dem jetzt. Hast du verstanden? Go-Kart-Fahrzeug. Ob du verstanden hast? Ist immer noch das Go-Kart-Fahrzeug. Also, einsteigen, fahren. Hä? Du hältst deine Schnauze. Das haben wir nicht mehr gesehen. Das ist ein Go-Kart knallt. Nimm deine Hände ab, Mann. Ja, ich hätte dich schon können mitnehmen. Was macht ihr so lange dort, ey? Komm mal bitte nach. So, nicht diskutieren hier, was ist los? Ja, Ziel nicht auf warte die. noch kurz. Voll, du Hör mal hast auf den die Gästen Seite, Folgeleisten machen, was sie wollen. Wir werden die so schnell so wie möglich. Mi, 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 mi. Ist gut. Ich dreh durch am Nacken! Los, Giele. Hopp, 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 Giele, hopp, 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 hopp. Straßensperrung aufstellen, los, eins, zwei. Sonst, wir haben auch noch ein paar Absperrungen im Auto, wenn du brauchst. 1, 2, Polizei. Officer Paco hier. So, ja, so. Stillgestanden. Legal. Nagelbretter auch, Sir, ja, sofort. Der braucht eine Beförderung, ist so noch motiviert, der ist schon lange noch so, hey, was schießt da an mich? Ihr Ausländer kommen wieder zurück in euer Land, so Scheissdreck machen. Ja, wirklich, immer die Uhren Ausländer. Paco, ruhig dich am Sand. Ich nehme noch Tankmost, laufe gegen meinen Bagger runter, schauen, wie das ist, und dann höre ich auf. Das hat keinen Wert.